Ja, mit diesen winterlich frostigen Eindrücken, wir haben es minus 2,5 Grad, heiße ich euch herzlich willkommen zum zweiten Teil unserer Achmar-Serie. Mit dabei ist wieder der Linus, der mich hier tatkräftig unterstützen wird. Der hat nämlich auch zur Orientierung hat er nämlich mal ein Tablet mitgenommen. Da haben wir dann von der Bildtafel-Legende Dennis die wunderbar ausgearbeiteten PDFs drauf und können uns dann hier in dem Gebiet, wo wir uns befinden, sehr schön orientieren. Das hat der Dennis auch ganz toll gemacht. Werdet ihr ja im Laufe des Videos noch sehen, was wir da letzten Endes darstellen konnten. Und ja, wir befinden uns halt hier im mittleren Teil des Geländes. Ich hatte ja gesagt, wir machen den Süden, dann die Mitte, dann den Norden. Und alles, was jetzt quasi vor uns liegt, da werden wir jetzt gleich mal einen Blick drauf werfen, was wir da noch an Struktur erkennen können. Und ich kann euch sagen, ja, wir werden auf jeden Fall diverse Dinge dort sehen. Also dranbleiben und ja, ich melde mich dann eben an der ersten Struktur, die wir hier gleich haben. Bis gleich. Ja, damit ihr euch mal eben kurz orientieren könnt, hier ist diese Hauptzufahrtsstraße, Hauptzufahrtsweg. Der ist da oben auch noch asphaltiert. Der Asphalt allerdings, ich habe euch das jetzt nicht gefilmt. Ich tippe eher, dass das eben britisch war, weil wir hatten ja hier auf den Gebieten der ehemaligen Flugplätze der Wehrmacht, sage ich mal, da waren ja eigentlich immer diese Betonplatten ausgelegt. Deshalb werden die Briten das sicherlich mal irgendwann nachasphaltiert haben, um hier einen Zugang eben auf ihren Truppenübungsplatz zu schaffen. Ja, ihr seht auch schon, was ich euch zeigen möchte. Die Splitterschutzzelle. Und zwar, das ist die einzige Splitterschutzzelle, die hier noch steht. Die findet man auch natürlich in jeder Publikation über diesen Flughafen, weil die nun mal eben ja, herausragt und direkt auch hier am Wegrand steht. Die gucken wir uns dann noch mal eben kurz an. Ich finde, das sieht auch hier in dem ja, mit der Atmosphäre, mit dem Eis, wirkt das hier schon sehr interessant. Wir haben hier vorne diese kleinen Seeschlitze drin. Die Tür fehlt, ja, die fehlt bei ziemlich vielen Splitterschutzzellen. Das ist eigentlich immer so der Standard. Wir gehen da mal einmal kurz rein. Ich meine nicht nur, ich bin mir sicher, das hier ist ziemlich sicher, das ist keine Bauart Westermann. Dafür verjüngt die sich hier oben zu sehr. Die Westermann-Zellen sind eigentlich immer komplett gerade. So sieht das aus. Ja, und hier oben ist dann entsprechend so ein Loch. Hier kann man dann was einführen, um dann hier unten zu arretieren. Dann kann man das ganze Ding hochheben. Ja. Ich weiß nicht genau, wie die Bauart hier heißt, aber damit habe ich euch hier das erste Relikt vom mittleren Platzteil gezeigt. Und wir bewegen uns jetzt hier vorne weiter in diese Richtung. Und dann sehen wir uns gleich bei der nächsten Struktur wieder. Ja, damit heiße ich euch herzlich willkommen an der zweiten Struktur, die wir hier haben. Und ihr seht hier das Fundament oder ich sag mal die Rückseite eines Lagergebäudes, beziehungsweise ich bin Meister für könnte das auch genauso gut ein Hangar sein. Wir blenden euch das mal ein, wie das aussieht, beziehungsweise an welcher Stelle wir uns befinden. Das ist auf jeden Fall hier unverkennbar, muss das Gebäude sein. Da hinten links, wo jetzt die Wiese ist, da gab es auch mal einen Feuerlöschteich, haben wir alles eingezeichnet. Hinten links stand auch mal ein Gebäude, da vorne stand ein Gebäude. Aber das hier ist so das am klarst erkennbaren, was wir hier noch an Struktur dieses Gebäudes vorfinden können. Ja, jetzt bewegen wir uns weiter in diese Richtung da vorne. Kurze Episode halt eben, aber solche Anordnungen, sage ich mal, die haben wir zum Beispiel in Bandlage nicht gesehen. Das kann auch immer sein, dass wir hier gewisse Individualbauten hatten, die eben aufgrund einer bestimmten Topografie des Geländes wieder nötig waren. Ich filme vielleicht noch mal einmal ganz kurz hier vorne. Da sieht man auch noch mal diese Blöcke. Ja, so sieht das hier aus. Allgemein ist das hier wirklich auch eine ganz tolle Landschaft. Wir gehen weiter zum nächsten Eindruck. Ja, ich wollte das jetzt vielleicht nicht ganz so unkomplett stehen lassen. Wir sind jetzt noch mal eben an der anderen Seite. Wir haben gerade von da vorne aus gefilmt, diese Struktur. Hier sieht das so aus. Hier ist eben die Ecke. Was wir hier noch sehen können, ist irgendeine Art von Eisenarmierung. Ja? Und dann geht das hier so weiter.
Ja, und verläuft sich dann eben da nach vorne. Ich meine, auf dem Luftbild kann man auch erkennen, dass wir hier auch drumherum Erdwälle hatten. Also Splitterschutz stand hier auch um das Gebäude herum. So, und hier vorne haben wir nochmal wieder so ein Eisenteil, was da aus dem Boden ragt. Ja, ich wollte so, ne, fiel mir gerade noch auf, dachte, komm, das ist doch noch Struktur, das lohnt sich dann noch mal eben einmal drüber her zu filmen. So geschehen. Ja, und jetzt, wie gesagt, gehen wir weiter zum dritten Punkt. Nur eben im Vorbeilaufen zu dem nächsten. Ich wollte euch hier heute nicht nur Erdstrukturen zeigen. Wir haben hier schon sehr viel Beton stehen. Das ist nur so ein Eindruck, der sich hier einem auch dann mal bietet. Und man kann jetzt auch nicht genau sagen, was das hier sein soll. Ne, ob das noch irgendwer damals angelegt hat oder ob das eben aus britischer Übungszeit ist. Ja, wir können es nicht sagen. Ich denke jetzt erstmal, vielleicht haben die Briten hier auch mal was gebuddelt. Ja, nur im Vorbeigehen. Also die dritte Struktur selber, das kommt da hinten. Geil. So, da sind wir an der versprochenen dritten Struktur. Das sieht hier so ein bisschen wild aus, ein bisschen wildes Würfelspiel hier. Aber das, was mir als erstes ins Auge fiel, ist dieser Sarkophag, den wir ja auch schon im zweiten Video gesehen hatten. Richtig cool. Hier werden entsprechende Stangen, entsprechende Gestänge drin gestanden haben, um eben Tarnnetze auch dran abspannen zu können. Wir sehen hier dann noch entsprechende Elemente von Bogenbinderhallen. Dieses hier zum Beispiel. Oder auch das da vorne. Hier, was wir auch sehr schön sehen können, ist, wie tief diese Dinger in den Bogen reinragten. Also wie viel Beton wir da noch im Boden haben, um dann letzten Endes da oben diese Aufnahme zu haben. Das ist also schon auch ein sehr interessanter Eindruck, der sich hier darstellt. Ich versuche euch in der Halle zu markieren, welche Bogenbinderhalle wir hier genau haben. In der Halle habe ich gesagt, in der Karte natürlich. Dann geht das hier weiter. Zunächst mit einer kurzen Meldung aus dem Off. Und zwar muss ich da mal eben was sagen. Ihr seht hier vorne den Bereich, in dem wir mutmaßlich waren. Man kann dort auch gewisse Strukturen erkennen. Nur aufgrund der Auflösung des Luftbildes und aufgrund diverser Bombentreffer, die man da auch sieht, kann man das eben nicht mehr vernünftig zuordnen. Und deswegen wird der Dennis da wahrscheinlich auch keines der Gebäude wirklich markiert haben. Er hat also wirklich, ihr seht das ja auf dem Bild auch, wo er überall Umrandungen gezogen hat. Da kann man schon ziemlich eindeutig sagen, jo, da stand mal was. In dem Bereich war das eben leider nicht möglich. Deshalb kann ich euch da keine genaue Angabe des Standortes zu zeigen. So, dann gehen wir wieder weiter ins Außenstudio. Das habe ich so eben auch noch nicht irgendwo anders gesehen. Wir haben hier komplett, ihr seht das, einen Betonsturz, der sich hier durch den Wald zieht, der eben bis da vorne hingeht. Ich muss davon ausgehen, dass, weil wir hier einfach auch recht viel Wasser im Wald haben, wie ihr seht, also hier sind überall hier Öffnungen, Pfützen und so weiter, dass das hier eben alles auch aufgemauert werden musste, aufgeschüttet werden musste, dass man hier überhaupt einen festen Untergrund erhielt. So, ich mache ein ganz kurzes Break und nehme euch gleich wieder, weil wir gehen noch eben da vorne rüber. Ich wollte vorher noch einmal ganz kurz hier auf diesen Sarkophag eingehen. Und zwar haben wir hier, wie seht ihr, ist Beton. Hier an der Seite haben wir Eisen und das ist irgendwie, ich sag mal, viereckig. Also irgendwas aus Beton und Eisen hatte man da als Pfeiler drin und hier sieht man das gleiche nochmal. Hier ist ebenfalls diese viereckige Struktur zu erkennen. Hier vorne dieses Eisenelement. Das heißt, wir hatten hier dann letzten Endes die eine Seite von der Bogenbinderhalle. Da vorne hatte ich euch gerade gefilmt, da haben wir diese Platte und auf der anderen Seite müssen eben die anderen Elemente der Bogenbinderhalle gewesen sein. Da gehen wir jetzt mal eben hin, jetzt schauen wir uns an. Ja, aus der Richtung da vorne kommen wir. Ihr seht hier genau vor uns noch diesen Betonsturz. Und hier war eben die Bogenbinderhalle selber. Das heißt, die Zufahrt dazu wird aller Wahrscheinlichkeit nach von hier vorne gewesen sein. Gehe ich jetzt von aus, dass man hier irgendwie eine Zufahrt hatte. Andernfalls wäre es natürlich ebenfalls möglich, dass die Zufahrt von dort war. Da muss ich mich im Gelände nochmal erkunden. Das hieße, die Straße hätte da vorne so hergeführt. Hier ist die andere Seite der Bogenbinderhalle. Hier seht ihr die Widerlagerelemente.
Und das gehen wir noch mal eben so ein bisschen ab. Das ist also mit Sicherheit alles dann damals gesprengt worden, weil sonst sähe das hier so nicht aus. Ne? So Betonteile, die fallen natürlich nicht mal eben so um. Also schon sehr, sehr interessante Eindrücke, die man hier bekommt. Wir haben hier auch noch irgendwo einen Feuerlöschteich. Dieser dürfte das nicht gewesen sein. Das ist auch so eine betonierte Geschichte. Ja, so sieht das hier aus. Also das ist jetzt hier die erste dieser Bogenbinderhallen. Wir gehen jetzt hier nochmal weiter ins Gelände und ja, ihr seht da hinten schon was. Das zeige ich euch dann gleich. Jetzt sind wir an der nächsten Bogenbinderhalle. Ich habe gerade festgestellt, in der Karte, man kann das gar nicht so vernünftig lokalisieren, wo wir da sind. Deswegen ist das so ein bisschen ja, schwierig. Ich blende euch das trotzdem ein. Da vorne ist die eine Bogenbinderhalle. Hier direkt nebenan die zweite. Ihr seht hier wiederum das gleiche Bauschema. Wir haben hier diesen Sarkophag liegen und dann haben wir hier entsprechend die Elemente, die Widerlager. Und was ihr dann auch schon wieder schön erkennen könnt, ist hier vorne den Beginn der Bodenplatte bzw. eben der Halle. Das heißt, die lag dann hier so vor uns und auf der anderen Seite sind dann ebenfalls wieder die Widerlager. Und ja, das gehe ich jetzt aber trotzdem noch mal eben so ein bisschen ab, damit wir einfach hier schöne Eindrücke haben. Wenn ich jetzt direkt rüber gehen würde auf die andere Seite, da hätten wir ja auch irgendwie nichts von. Von daher schauen wir mal eben, wie sich das hier allgemein darstellt. Also ist auf jeden Fall hier schöner erhalten als die erste Bogenbinderhalle. Das kann man nicht anders sagen. Richtig klasse. So, dieses Ding hier könnte man jetzt meinen, dass es ein Feuerlöschteich ist. Vielleicht ist es sogar letzten Endes einer, kann aber auch, also kein angelegter von der Wehrmacht. Macht natürlich keinen Sinn, weil wir haben ja hier immer noch die Widerlager. Das heißt, das läge ja mitten in der Halle drin. Kann auch ein Bombentreffer sein. Kann hier ein Bombenkrater sein, der mit Wasser vollgelaufen ist. Kann man jetzt drüber philosophieren. Ich glaube, da halten wir uns jetzt aber gar nicht so lange mit auf. Wir gehen jetzt mal eben hier weiter, machen mal so einen One-Take draus, dass wir eben die andere Seite der Anlage sehen. Ach, guck mal hier, und da haben wir hier auch schon direkt diesen Betonsturz, der dann hier, oh, das habe ich gerade gar nicht gesehen. Pass mal auf, das ist jetzt total interessant. Hatten wir gar nicht gesehen. Hier ist nämlich dieses andere, von der Halle letzten Endes, die Einfassung, die läuft hier, ja, und die läuft jetzt da so quasi hinein. Ne? Also ich kann mir schon gut vorstellen, dass wir hier einen Bombentreffer haben, der das Ganze hier entsprechend zerlegt hat. Deshalb sieht das so aus. Und jetzt gehen wir da aber eben entlang dieses Sturzes auf die andere Seite der Bogenbinderhalle und gucken mal eben, was uns da noch erwartet. Ja, hier die gleichen Eindrücke, umgefallene Widerlagerelemente, und es ist immer wieder beeindruckend, wie viel Beton man doch dafür aufgewendet hat, was das da doch für Zug- oder Lastkräfte aushalten musste, das Ganze. Ne? Sehr, sehr interessant. Sind auch wieder vom Aufbau her ein bisschen anders als das, was man aus Bendlage kennt. Also ihr seht ja schon, irgendwo hier war da mal was eingefügt. Also das ist hier auch Metall, was wir da erkennen können. Ja, ich gehe das auch noch mal eben kurz bis zum Ende hin ab. Ja, so ein bisschen wie Domino sieht das hier aus. Das ist so umgefallen zur Seite. Ja, und damit sind wir auf der anderen Seite dieser Bogenbinderhalle. Wir gehen weiter zur nächsten Struktur. So, nächste Struktur, wir haben es ja gezeichnet. Da kommt Hundeführer Linus. Ich habe den Dexter hier mal unter seine Fittiche genommen, dass ich hier ein bisschen mehr Freiheiten habe. Jo, also hier haben wir den Feuerlöschteich. Den filme ich euch mal eben kurz ab. Und während ich diesen Feuerlöschteich hier filme, habe ich meinen Blick hier nach links gewandt und sehe da geradeaus auch schon wieder Widerlager von einer Bogenbinderhalle, bei der wir noch nicht waren. Das gucken wir uns gleich auch noch mal an da vorne. Also hier ist ein riesiges Trümmerfeld. Aber zunächst einmal eben hier zu dem Feuerlöschteich. Hier sieht man das auch sehr schön, wie im ersten Teil des Videos, dass wir hier diesen Rand entsprechend auch
mit Beton ausgegossen hatten. Ich nehme jetzt an, dass der Boden dann natürlich auch betoniert war, weil man ja das Wasser hier drin halten wollte. Kann ich natürlich jetzt nicht auf den Grunde gehen, weil das wäre doch ein bisschen Eisbaden extrem, wenn man da jetzt reinsteigen würde. Ich möchte euch aber trotzdem da hinten noch mal eben von dem Beton noch ein bisschen was aus der Nahaufnahme zeigen, dass man es einfach noch mal schöner visualisiert bekommt. Das ist nämlich dieser Abschnitt hier vorne. Das sieht schon klasse aus hier. So, ich denke, das kommt ganz gut rüber, ne? Wie das hier mal allgemein ausgesehen hat. Also schöne Sache auf jeden Fall, dass wir das noch so hier in diesem Erhaltungszustand haben. Der Feuerlöschteich. Wir gehen weiter zur nächsten Struktur. Ich will euch jetzt auch nicht mit Bogenbinderhallen-Elementen totwerfen. Das sind jetzt hier diese vorhin gerade oder jetzt vom letzten Take angesprochenen Elemente, die wir hier sehen. Ja, hier ist halt auch wieder klar erkennbar. Da vorne seht ihr schon den Betonsturz hier für den Hallenboden, der da eben vor uns liegt. Und hier sind dann eben wieder diese Widerlagerelemente. Hier ist auch nicht mehr so viel erhalten. Das ist relativ abgetragen, sag ich mal. Wir gehen jetzt einmal hier rechts umfassend um das Gelände herum und schauen noch mal eben auf der Rückseite, wie das da aussieht. So wie ich das jetzt bisher gesehen habe, haben wir diese Sarkophag-Dinger haben wir immer nur auf einer Seite bisher gesehen. Auf der anderen Seite waren die nicht mehr vorhanden. So, hier auch wieder seht ihr schön den Sturz der Geschichte. Und das kann also auch sehr wohl sein, dass wir das erste, was wir gefilmt haben vorhin, dass da einfach keine Bogenbinderhallen-Elemente, also keine Widerlager mehr stehen, dass da eben einfach nur noch dieser Sturz von da war. Gut, ich schalte das jetzt eben aus und da hinten starte ich euch wieder dazu. So, jetzt sind wir nochmal auf der gegenüberliegenden Seite. Ihr seht das hier auch, stellt sich ebenfalls mehr so als Trümmerfeld dar, als dass man was Ordentliches sehen könnte. Rein vom Aufbau her, der Sarkophag, ja, ich weiß gar nicht, wo der war, ob der auf dieser Seite war, auf der anderen Seite. Ich kann ihn hier nicht sehen. Soll jetzt auch nicht unser Hauptanliegen sein, hier diese Teile zu suchen. Das wird hier auch vom Landschaftsbild her ungemütlicher. Ihr seht ja, der Bewuchs dieser Brombeere hier und so, der ist schon recht hoch. Das wird hier ein Bombenkrater sein. Ich sehe hier vorne ebenfalls noch wieder Beton im Wald. Ja, will euch, wie gesagt, damit jetzt auch nicht totschmeißen. Es ist alles voll davon. Wir verlagern jetzt hier wieder da vorne auf diese Hauptdurchfahrtsstraße, nenne ich das mal. Und da gucken wir noch mal links und rechts der Straße, was da noch zu sehen gibt. Und es gibt auf jeden Fall noch was. Warten wir mal ab, wie sich das darstellt. Bis gleich. So, wir haben uns gerade hier den Entschluss gefasst, weil hier so viel Kleinststruktur ist. Und ich euch da nicht hier noch wieder irgendwo ein Betonfragment im Wald zeigen möchte und dies und das. Ich kann euch das letzten Endes mit anderen Fotos dann auch nicht nochmal irgendwie unterfüttern, wie es dann ausgesehen hat. Wir werden jetzt diesen mittleren Kernbereich, ihr seht das hier auf der Karte, wie viele Gebäude hier standen. Das ist halt letzten Endes ein Fass ohne Boden, würde jetzt noch ewig in Anspruch nehmen. Und wie gesagt, ich glaube nicht, dass das jetzt im Video wahnsinnig zuträglich wäre, wenn wir uns das noch alles anschauen. Wir verlegen jetzt von hier aus an den nördlichen Platzrand und da habe ich auf jeden Fall noch zwei spannende Strukturen für euch. Bis gleich. So, ich heiße euch herzlich willkommen im nördlichen Bereich dieses Platzabschnittes. Ich befinde mich hier auf einem recht bekannten Sextreff-Parkplatz. Hier ist auf jeden Fall immer gut was los. Man sieht das immer, wie die Herren da in Schrittgeschwindigkeit langfahren und dann nach irgendwelchen Leuten suchen, die hier mit denen Spaß haben wollen. Also, pass auf. Das ist aber jetzt nebensächlich, beziehungsweise dieses da, das hat schon mit den Leuten was zu tun hier. Ne, das haben die sich hier hingestellt und ich glaube, haltet den Platz sauber. Also das ist schon ein bisschen skurril. So, was ihr hier vor uns seht, vor euch seht, diese Betonstruktur,
Die kann ich euch nicht erklären. Die wird öfter bezeichnet als Bordmaschinenjustierstand. Das hier ist aber nicht der der Bordwaffenjustierstand. Das ist irgendwas anderes. Auf historischen Luftaufnahmen sieht man, dass hier auf jeden Fall ein Gebäude steht. Den Bordwaffenjustierstand, den zeige ich euch gleich noch. Die Anordnung hier ist sowieso etwas merkwürdig. Ihr seht, die Wand verläuft so leicht schräg nach unten. Hier vorne ebenfalls, als wenn wir hier so eine Art Tunnel auch hätten, ne, wo man sagen könnte, okay, man hat vielleicht von hier aus auch in die Richtung irgendwas beschossen. Mag alles irgendwie sein, aber guckt euch dann dieses an. Was ist das für eine Öffnung? Was ist das für ein Durchlass? Was hat das für eine Bewandtnis? Hier ebenfalls. Macht für mich also keinen Sinn, dass man das irgendwie im Rahmen einer Schießbahn hat. Dann geht das hier vorne rein. Hier sehen wir auch noch mal wieder eine verklinkerte Struktur. Also das schließt auch darauf hin, dass wir halt irgendwie hier so ein Gebäude hatten, was eben halt von außen verklinkert war. Hier drüben ist auch noch mal wieder was zu sehen. Ich will mich jetzt hier nicht allzu lange damit aufhalten, weil ich euch, wie gesagt, nicht sagen kann, was das hier ist oder mal war. Wir gehen jetzt von hier dahin, beziehungsweise dort zu der Struktur, die ich euch auf jeden Fall zeigen kann, beziehungsweise die ich euch auch erklären kann. Und das liegt da vorne auf dem Feld. Bis sofort. Herzlich willkommen auf einem Teilstück auf jeden Fall der ehemaligen Start-Landebahn. Hier haben wir Relikte derer mitten auf diesem Flugfeld hier. Das heißt, hier in diesem Bereich da hinten, da ist so ein Segelflugclub, der hier fliegt. Wir haben da hinten, da seht ihr vielleicht, diese Baumgruppe dort, diese Buschgruppe, da drin befindet sich die Kompensierscheibe bzw. die Überreste der Kompensierscheibe. Das gucken wir uns jetzt mal eben kurz an, was man davon noch sieht. Und wenn ich ja gleich vor Ort bin, dann nehme ich euch wieder dazu. Ja, wir haben hier zum Beispiel noch die ehemalige Zufahrt dann zu der Kompensierscheibe, die sich eben da vorne befand. Ich blende euch dann natürlich auch wieder entsprechende Luftbilder, wie auch immer, zu ein. Hier ist das alles. So, und jetzt werfen wir mal eben einen kurzen Blick hier rein. Irgendwo geht das auch. Das wurde ja nach dem Krieg auch mutmaßlich alles gesprengt. So, wir haben jetzt hier hier haben wir Betonstruktur und das sieht man, glaube ich, auf der Kamera nicht, aber man kann da hinten auf jeden Fall auch noch mal Betonstruktur erkennen. Das hier ist auf jeden Fall der Platz, wo diese ehemalige Kompensierscheibe stand. Ja, Überreste davon eben halt auch heutzutage noch zu erkennen. Man muss nur mal so ein bisschen Luftbilder und so weiter abgleichen, dann findet man diese Geschichten. Von hier aus verlegen wir jetzt zum letzten oder zu der letzten hier für dieses Video verbleibenden Struktur. Bis sofort. Hier waren wir gerade schon, hatte ich euch schon gezeigt. Diese Überreste der ehemaligen Start-Landebahn, beziehungsweise hier wahrscheinlich auch noch Zuwegung zum Bordwaffenjustierstand. Und das Ganze stellt sich wie folgt dar. Hier haben wir nämlich auch noch mal wieder unschwer zu erkennen Betonstruktur. Und was wir hier erkennen können, was das hier so spannend macht, das ist diese Einfassung hier und diesen Ring. Das heißt, es wird mal ein Ring gewesen sein. Das ist jetzt natürlich keiner mehr. Und genau in diese Richtung runter, da war dieser Bordwaffenjustierstand. Das heißt, da war der Kugelfang davon. Und auf diesem Teil, was wir da gerade gesehen haben, oder an diesem Teil,
Da konnte man mit Sicherheit mal eine Kette einhängen, spannen, beziehungsweise das Flugzeug hier abspannen, dass es sich eben, während es in die Richtung geschossen hat, um zu justieren, nicht bewegt hat. Finde ich persönlich ganz spannender Fund. Kann man auch auf Luftbildern sehen, wie das immer verkleinert wurde. Also das war auch mal größer. Ich meine, nach links war noch Struktur, die ist dann eben weggenommen worden. Wahrscheinlich hätte man da ebenfalls auch noch solche Elemente finden können. Ja, findet man heute halt nicht mehr. Jetzt gehen wir einmal hier vorne in den Wald rein, denn hier letzten Endes verlief diese Schneise von dem Bordwaffenjustierstand. Ich kann euch den ganz genauen Verlauf kann ich euch nicht mehr darlegen. Wir sehen da vorne auch so einen kleinen Wall. Ich habe sogar Bilder über die Entstehung, über den Bau, weil ich habe eine Anlage bekommen. Da sind Fotos vom RAD, wie das Teil hier entsteht. Deswegen kann ich auch so auf jeden Fall sagen, dass das da hinten nichts mit dem Bordwaffenjustierstand zu tun hatte. Wir sind, beziehungsweise hier liegen noch zwei so wirklich dicke Betonelemente. Inwiefern die da verbaut waren oder wofür die mal waren, vermag ich euch auch nicht zu sagen. Auf jeden Fall liegen sie hier genau in dieser Schneise des Bordwaffenjustierstandes. Ich schalte jetzt die Kamera aus und nehme euch wieder mit in den Bereich, wo dann letzten Endes der Kugelfang war. Bis gleich. Letzte Einstellung fand da hinten auf dem Feldstand hier statt. Hier muss der Bordwaffenjustierstand entsprechend lang gegangen sein. Wir haben das mal verglichen mit Aufnahmen von damals zu heute. Und ich kann mit ziemlich großer Sicherheit sagen, dass genau in diesem Bereich, da vorne führt auch noch eine Straße lang, dass genauer in diesem Bereich das Ende von dem Bordwaffenjustierstand war. So, was hier noch zu sehen ist, das ist Folgendes. Wir haben hier noch irgendwie Backstein rumliegen. Den kann ich aber auch nicht wirklich zuordnen, ob der dazugehört hat, weil die Bilder vom Bau, die zeigen zwar einiges, aber ich kann jetzt nicht sagen, jo, da habe ich so Backstein irgendwo verbaut gesehen. Na, das vermag ich einfach nicht zu tun. Mein Gott, was ein Gerede. Also, das ist jetzt hier der Abschluss vom zweiten Teil des Videos Flugplatz Achmar. Ich hoffe, euch hat das Ganze hier gefallen. Wir konnten euch das ein bisschen zeigen, was es hier noch so gibt. Das war hoffentlich nicht zu langweilig. Ich hoffe, das war kurzweilig genug. Und ja, hinterlasst gerne ein Abo, schreibt was Zielführendes in die Kommentare. Ihr könnt mich auch sehr gerne mit einer Kanalmitgliedschaft unterstützen. Und wenn ihr es nicht getan habt, hatte ich gerade schon mal gesagt, hinterlasst ein Abo, abonniert den Kanal, loggt euch da einmal ein hier bei YouTube. Macht das, das bringt den Kanal auf jeden Fall weiter nach vorne und würde mich eben sehr freuen. Wir sehen uns wieder von dieser Stelle auf jeden Fall dann zu Achmar Teil 3. Bis dahin macht's gut. Ciao.